Wir hätten so gerne gewusst, wie du bist, wie du aussiehst, wie du sprichst. Mensch, sie waren lustig, diese Menschen. Sie haben lustig ausgesehen. Sie haben lustig gesprochen. Wir hätten unsere Pillen gegen die Traurigkeit völlig umsonst überreicht. Ich lache, als ob es das Beste des Tages wäre, inmitten widerlicher Subjekte, genannt Mensch. Braucht der Mensch vielleicht nur die Welt, so wie sie ist. Ein aufregendes Leben und einen still sanften Tod. Zeit genug, um alles kennenzulernen, was es kennenzulernen verdient. Einfach das Gefühl, ein Gefühl zu haben. Hass und Liebe tief in mich dringt, spür ich meine Seele, wie sie leise singt. So ein kleines Lied, es wandelt Wasser zu Wein. Und es zerspringt hartes Gestein. Ob Blues oder Rock'n'Roll ist dabei einerlei. Und wer so lebt, der ist frei. Langen Warteschlangen, wo man sich verkaufen kann. Und ich habe keine Zeit mehr, ich nehme den Handschuh auf. Ich laufe um mein Leben und gegen den Lebenslauf. Geboren kaum und das zarte Haupt im Licht und kriechend noch im Höhepunkt gekrönt, fällt auch des Menschen Pracht und bricht. Denn Zeit
zerstört, was sie vorher verschönt. Immer wieder wächst das Gras, wild und hoch und grün, bis die Sensen ohne Hass ihre Kreise ziehen. Immer wieder wächst das Gras, klammert an die Wunde zu. Oh, mein Papa! Du kannst jeden Matrosen fragen, jeden Gefängniswärter, jeden Krüppel im Rollstuhl. Alle wissen, die Armee ist schuld, dieser Scheißkrieg. Bringt alle um, hol dich überall ein wie ein alter kaputter Koffer in einem Hotel irgendwo da im Nirgendwo. Wie eine Wunde, die niemals heilt. Oh, sing mit Hülle. Oh, sing mit Hülle. Oh, sing mit Hülle. And it's a battered suitcase in a hotel someplace. A wound that will never heal. No prima donna. Perfume is on, when I share the stain with blood and whiskey. With the night street sweepers, dying to the watchman flame keepers. Good night to Matilda, to Matilda. Den ich je gesehen habe. Das ist richtig. Aber wie ist das nun? Sind Sie nun eigentlich ein Ofen? Mein Gott, oder ein Denkmal? Ja, oder? Was Sie fragen. Ist Ihnen nicht bekannt, dass der Mensch das einzige Wesen ist, das den Dingen einen Sinn beilegt? Für die ganze Natur ist die Eiche eine Eiche, der Wind ein Wind, der Feuer ein Feuer. Und für den Menschen aber ist alles sinnvoll, alles beziehungsvoll. Alles wird ihm heilig, ein Symbol. Ein Totschlag ist eine Heldentat, eine Seuche ist Gottes Finger und ein Krieg ist Evolution. Die Stärke und die Kraft dazu, in alle Winde zu greifen. Eine Stärke und den Halt dafür, Beengtheit abzustreifen. Sag, wer hat dir zerstört, was heißt zu dir gehört? Für manchen unsichtbar, doch unverhüllt in dir war. So komm her, du fühlst dich ausgebrannt. So komm her. Komm her, nimm meine Hand. Ich biete der Hoheit meine Stirn. Ich werd geschlagen und geschunden. Ich will es ewig hängen an dir. Trenn neue Lust aus meinen Wunden. Licht und Schatten bestürmen mich. Zerbrecht ich nicht mein Herz hundertmal zersperrt, lieb diese kaputte Welt. Der erste luftbereifte Roller. Oh Mann, wie stolz wir waren. Kurze Hose, der Geschmack von Malzbonbons. Henry ist in der Pappschachtel. Pfeil und Bogen,
schmutzige Hände und Nase. Indianer sein oder Robin Hood. Wie lang ist das her, als ich das erste Mal hier spielte? Wie lang ist das her, hier war ich Kind? Wie lang ist das her, als ich den ersten Baum erstieg? Wie lang ist das her? Und war ich oben, war ich der Größte. Doch ich wollte noch viel größer sein. Statt Kohlenholz und Kartoffeln schmücken heutzutage solche wichtigen Dinge wie Werkbank, Werkzeug, Radio und ein Kasten Bier die heiligen Hallen. Da es im Eigentlichen solche wichtigen Dinge und nur von Männern auszuführenden Aufgaben wie Kohlen holen oder Holzhacken nicht mehr gibt, muss man sich schon etwas anderes einfallen lassen, um der Allmacht des Weibes zu entkommen. In meinem Fall ein Rührmixgerät aus dem Hause aka Elektrik. Seit Jahren defekt und daher immer wieder ein Versuch wert, war ja damals nicht alles schlecht. Und es war ein hochwertiges Konsumgut. Die Wessis wollen doch bloß ihren Schrott im Osten loswerden, sagt meine Frau. Und ich habe was zu tun. Ist ja nicht so, als ob ich etwas verstehen würde von so einem Mixgerät. Nein, es ist eher so etwas wie ein Urinstinkt. Diese Ansammlung aus ausgefeilter Elektronik, verpackt in Plastik, zu bezwingen. Es gefügig zu machen. Es zu zerlegen und wieder neu zu erschaffen. Um sich schließlich als Mensch über das Tierreich bzw. als Mann über die Technik zu erheben. Wir Männer brauchen das eben. Ja. Doch meistens endet das mit der Tatsache, dass zwei Schrauben und ein Stück Draht übrig bleiben. Du hast die große Klappe, du hast das große Geld. Du stellst was da in dieser entstellten Welt. Du schwingst dich nach oben, besteigst das große Ross, gibst ihm die Sporen und dann geht's los. Der Weg ist dir egal, du kennst nur das Ziel. Die Hauptsache ist, du bleibst dabei, agil. Wenn dich jemand warnt, deine Zeit läuft davon, schaust du nur nach unten und fragst, was weißt du schon? Du bist der Wellenreiter mit dem Spatz in der Hand und immer auf der Jagd nach dem Horizont. Stehe ich nun oder sitze in diesem Fall, den Rücken der Jugend zugewandt und nicht sehr freundlich grüße ich die Altersfront, nehme weinend die Erinnerung in die Hand und blicke melancholisch zum Horizont. Du bist nicht so alt, zu tun, was du willst, solange dein Herz daran hängt. Es ist niemals zu spät, immer weiter zu gehen, solange das Feuer noch brennt. Oh, du bist nicht so alt, zu tun, was du willst, nur weil jemand anderes was anderes denkt. Quatsch! Es ist
nie zu spät, ganz nach vorne zu gehen. Solange es noch brennt, solange du spürst, solange dein Feuer noch brennt. Never too old. Never too old. Dann knirscht es unter meinen Füßen. Jeder macht seins. Jeder macht seins. Jeder macht seins. Wie damals in Leipzig, weißt du noch? Zur Messe. Zur Messe. Zur Leipziger Messe. Das waren Zeiten. Landschaftsmaler, wir sind immer Kunden. Wir können den Mittelstreifen vom Bogen gar nicht finden. Und die rot-weißen Hütchen stehen auch schon bereit. Freut euch, dann ist bald Messezeit. In den Straßenbahnen sind frisch gewaschen. Man will ja seine Gäste mit was Neuem überraschen. Und damit es schön bunt wird, macht die Werbung sich breit. Freut euch, bald ist Messezeit. In den Magistralen frisch getünchte Wände, wenn der Staatsrat besucht bei das Messegelände. Und schließlich muss er ja hier vorbei. Freut euch, dann ist Messezeit. Zweifel spuk im Zwielicht. Ich will wissen, wer ich wirklich bin. Ich weiß, dass ich kein Held bin. Der Verdammte. Wo liegt dieser verdammte Sinn? Bin nur ein Mensch. Der Zwiespalt ist uns eingebrannt. Ob Staatsmann, Bürger, Asylant. Man hasst und liebt, solange es Menschen gibt. Bin nur ein Mensch. Der Zwiespalt ist uns eingebrannt. Ob Staatsmann, Bürger, oder Asylant. Ich mache meinen Frieden mit dir, du großer Gott. Ich nehme, was du mir bieten kannst, Leben oder Tod. Ich will mich nicht mehr trennen, will mich nicht verbissen. Und wer mich angeschissen hat, das will ich auch nicht mehr wissen. So fülle meinen Becher, ich trinke bis zur Neige, und gib mir schon mein Kreuz oder eine Geige. Ich mache meinen Frieden mit dir, du kleine Mücke, du kannst mich ruhig. Ich werde dich nicht zerdrücken, du kannst mich ruhig stechen. Ich werde dich nicht schlagen, du musst mir nur versprechen, es deinen Kumpels nicht zu sagen. Nun hau schon deinen Spund rein, komm, lass uns einheben. Fülle nach mit Rotwein, so können wir beide leben.
Frieden mit all den fremden Frauen. Ich will sie nicht vernieten, sondern heiter auf sie schauen. Ich will sie nicht beschwitzen, will sie nicht beschwatzen. Ich will sie nicht besitzen und auch nicht bekratzen. Nur wenn sie mich fangen, um mich zu bekehren, tue ich, was sie verlangen. Wozu soll ich mich wehren? Frühlingserwachen. Nachdem ich lustlos und mit mäßigem Erfolg masturbiert hatte, sah ich aus dem Fenster und wusste gleich, dass es Frühling war. Es war schon seltsam. Er hatte sich gar nicht angekündigt. Am Kiosk versuchte ich, alle Zeitungen zu erwischen, in denen Wetterprognosen von heute standen. Aber die waren alle ausverkauft. Es musste also schon ein reges Interesse für den Frühling gegeben haben. Im Regen die Haut schon ganz aufgeweicht, die Füße so schwer, unterwegs so leicht, und einem Himmel, der dir nicht verrät, was er vorhat. Die Augen verwaschen, verquollen der Mund, versinkst du allmählich bis auf deinen Grund. In deinen Augen schwillen tausend Posaunen an mit einem Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Jeder will des anderen Raum. Jeder will das Paradies Europa für sich alleine. Doch nur ich habe das Recht auf ganz Europa. Und wenn ihr mich gut dafür bezahlt, dann, nur dann, dürft ihr anständige Mieter sein. Ich bin euer Gott und ich leite euch zurück ins Paradies. Und die Scheine. Die Scheine für den Nachweis, dass man ein rein rassiger Europäer ist, die findet man an jeder Lottoannahmestelle. Verbogen! Betrogen! Zu blöd, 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 zu blöd von der Revolte! Seit Jahren tanzen wir mit dem Tod, die Haare gesteift und mit den Füßen im Kot. Wir sind zu blöd, zu blöd, zu blöd. Zu blöd. Zu blöd. Wir haben vergessen, wer wir einst waren. Unser Wissen, die Würde, unseren Stolz. Wir sind zu blöd, zu blöd, zu blöd, zu blöd von der Weiche! No time for revolution! Zu blöd von der Weiche! No time for revolution! Thank you.
a time for revolution. So blöd, so blöd. So blöd für eine Revolte. Plötzlich war ich tot. Ich war erstaunt. Sonst hatte sich nichts verändert. Nur, dass ich nun tot war eben. Tot, wie man Toter kaum sein konnte. Tot, ja, so tot, wie ich sein wollte. Und alles ging so einfach. Und alles ging so schnell. Und auf einmal war ich tot. Kein Schmerz, nichts. Nicht mal ein bisschen traurig habe ich mich gefühlt. Nicht einmal ein wenig hatte ich Zeit, um mich zu weinen. Ich hätte nicht gedacht, dass es so schnell gehen würde. Rette mein Leben, bevor ich's vergeude, zwischen all dem Wirrwarr unserer Zeit. Nicht alle Wege, auf die ich mich einst freute, sind voller Glück, manche wären vielleicht. Ausgespielt. Jetzt sehen wir euch, jetzt stehen wir vor euch mit leeren Händen und wissen nicht, was wir beginnen sollen. Und die Welt ist scheiße geworden in der Zwischenzeit. Und wir haben alle gedacht, wir hätten das mittlerweile hingekriegt. Und jetzt wissen wir es eben besser. Trees of green, red roses too, was in bloom for me and you. Think to myself, what a wonderful world. As a sky of blue, clothes and white, bring present day, the dark second night. I think to myself, what a wonderful world. The colors of a rainbow, so pretty in the sky. Eyes on the faces of people going by, friends shaking hands, saying, how do you do? Will you say, I love you? I have babies cry. What a wonderful world. Think to myself, what a wonderful world. Noch die druckfeuchten Worte, dass alles getan werde, das Unheil abzuwenden. Von den Dächern der höchsten Wolkenkratzer werden die letzten durch die Flut hinweggespült.
eine Katastrophe, würde man nun viel besser vorbereitet sein, wenn man nicht schon nach der ersten untergegangen wäre. Es beginnt.